Gerade sind Bibi und Julian in Dubai gelandet und verbringen dort ein paar Tage am Meer und in der Dubai-Moor. Auch der hoteleigene Pool kommt bei dem Paar gut an. Die beiden schießen dort ein paar Pics für Instagram, doch als Julienko ein Pärchen Poolbild postet, tritt er einen fetten Shitstorm los. Der Grund ist aber nicht das Bild, sondern der Text. Julian schreibt zum Foto, Love is being stupid together, was wörtlich übersetzt so viel heißt wie Liebe ist dumm zusammen. Die Fans machen sich über den Fail lustig. Einer schreibt, Stupid erklärt es ziemlich gut. Eigentlich hätte Julian schreiben müssen, Love is doing stupid things together. Dann hätte die Übersetzung, Liebe ist dumme Sachen zusammen zu machen gepasst. Gewusst? Schon einmal ist dem Paar ein fetter Fail in dieser Art unterlaufen, der Bibi am Ende ganz schön peinlich war. Erfahre die krasse Story im Link in der Infobox. Für mehr spannende Videos lass uns ein Abo da. Und für mehr News über Julian, Bibi und Co werde Fan von unserem kostenlosen WhatsApp-Service. Wie das geht erfährst du ebenfalls in der Infobox.